Bei Vollmond drängt sich alles in mir zum Sein. Vor nicht allzu langer Zeit schwankte diese Brücke unter meinen Füßen. So sehr, dass ich mich nicht traute sie zu überqueren. Jetzt kann ich surfen auf hier, wie ein Ende Jahre gekommener Beach Boy auf seinem Surfbrett. Links und rechts. Die Wellen sind zum Surfen da. Die Welle ist nicht allein zum Wellen da. Nein, auch zum Surfen. Und der Motor blickt herab. Er sieht. Das erleben und nicht das Garten, das auch zum Leben gehört. Wie die Tür in die Wand. Hier brennen noch andere Plakate. Doch dies stand auch schon zu dieser Zeit an dieser Wand. Und auch du bist wie ich nicht allein. Und schon ist die Brücke wieder da. Und lederein sie zu überqueren. Ein anderes Mal. Bei einem anderen Mond. Also sind wir hier noch so knapp. Aber wir haben uns vorab. Und wie sind die Brücke? Nun kommen, die Brücke. Wo auch die Brücke. Das war ein Herbst.